Der beste Döner in der Schweiz. Ich meine, sind wir ganz ehrlich, jedes Mal, wenn mit Kollegen irgendetwas willst, go essen, passiert irgendwie irgendetwas und du gehst doch nicht irgendwie go essen, sondern: „Ey Jungs, holen wir einfach schnell einen Döner, oder?“ Und jedes Mal habe ich die gleiche Diskussion. „Boah, aber meinst du ernst, ist der Döner wirklich gut da, Max?“ „Ah, ich weiß nicht, Bro, so, das sieht nicht so nach meinem Geschmack aus irgendwie.“ Ich bin ganz ehrlich, bei mir ist einfach wichtig, wo ist der nächste Dönerladen, und bei dem gehe ich es einfach holen am Abend. Aber in letzter Zeit bin ich so viel unterwegs und ich habe einfach gedacht, ich frage euch jetzt mal, wo genau ist der beste Döner? Also wo könnt ihr auch noch essen mit meinen Kollegen oder Kolleginnen, wenn ich irgendwie in Bern, Zürich, Basel, wo auch immer unterwegs bin? Ich habe immer mal wieder etwas gehört von mit und ohne. Also spezielle Dönerläden sind auch voll okay. So mit speziellem Fleisch gemacht werden. Vielleicht auch so im hintersten Ecke von einem Dorf. Ich meine, wenn er gut ist, dann fahre ich gar kein Problem 10, 15 Minuten mehr. Ja gut, jetzt eine halbe Stunde würde ich für einen Döner jetzt auch nicht gerade fahren, aber ihr checkt, was ich meine, oder? Zu dem Thema muss ich auch noch gerade etwas loswerden. Leute, die kein Sösli nehmen zu einem Döner. So alles draufschmeißen, aber kein Sösli brauchen. Geht's euch gut aus? Also ist irgendwie alles okay? Schreib mal einen Kommentar, Team Cocktailsauce oder Team Joghurtsoße? Mir ganz klar, wenn ihr keine Joghurtsoße habt, dann komme ich nicht. Das Beste, was passieren kann, ist, wenn du so ein extra Sösli mitbekommst, das du nochmal reindippen kannst. Uhuhu. Ich bin gespannt, was ihr dazu sagt, und ich und der ohne Zahn gönnen uns jetzt einen Döner. Und danke vielmals für die 75'000 Follows. Jetzt müssen wir dann Fallschirm springen. Schreibt auch mal in die Kommentare, was wir sollen machen, wenn wir dann irgendwann einmal die 100'000 erreichen. Falls wir sie erreichen, und bitte nicht irgendetwas zu Heftiges. Okay, der Fallschirmsprung langen wir schon. Danke.